Kommst du mal bitte? Ja, ich weiß, ich lass immer das Licht an, obwohl ich nicht im Raum bin. Ja, ich weiß, ich schnarche nachts wie ein besoffener Russe. Und ja, ich weiß, ich lass meine benutzten Tampons überall rumliegen. Ja, ich weiß, ich zieh nie ab, wenn ich auf den Klub war. Und was, um Gottes Willen, habe ich denn jetzt schon wieder Schreckliches getan? Was? Hast du meinen Joghurt gegessen? Hier ist er noch. Guck doch einfach mal hinter die Eier. Aber Hauptsache, ich bin's wieder gewesen. Ich habe Kennedy erschossen. Ich habe die Indianer ausgerottet. Ich treibe die Energiepreise in die Höhe. Ich bin schuld am schlechten Bitter. Trenn dich doch.